Eine unglaublich durchbrochene Vase aus der gewöhnlichsten Zeitung. Das ist es, was wir heute zusammen flechten werden. Hallo, mein Name ist Katharina und du bist auf dem Kanal, wo sich eine gewöhnliche Zeitung in etwas völlig Unerwartetes verwandelt. Ich zeige dir, wie du so eine luftige, zarte, durchbrochene Vase mit Monogrammen machst. Sieht kompliziert aus, ist aber einfach zu machen. Und wir machen sie aus der gewöhnlichsten Werbezeitung. Übrigens, falls du dich gefragt hast, wie man einen Korb ohne Boden flechtet, dieses Video wird dir definitiv nützlich sein. Ich zeige eine der Methoden, wie man sofort die Wände flechtet, ohne den üblichen Boden. Das kann zum Beispiel für Gartenkörbe nützlich sein. Und wie immer, wenn du mich und meinen Kanal unterstützen möchtest, vergiss nicht, einen Daumen hoch dazu lassen, einen Kommentar zu schreiben und falls du noch nicht abonniert hast, unbedingt zu abonnieren. Das hilft mir wirklich sehr, mich weiterzuentwickeln. Und nun ja, es ist einfach schön. Ich will es nicht verheimlichen. Ich möchte noch mehr tolle und nützliche Videos drehen. So, genug geplaudert. Los geht's. Nun, lasst uns schnell durch die Materialien gehen, die wir für die Herstellung dieser luftigen, durchbrochenen Schönheit benötigen. Das erste und wichtigste sind natürlich die Zeitungsröhrchen. Sie werden aus der gewöhnlichsten Zeitung oder Werbezeitungen hergestellt. Wir schneiden das Papier in gleich breite und lange Streifen und drehen jedes Blatt Papier auf einer dünnen Stricknadel zu einem Röhrchen. Die Parameter meiner Zeitungsröhrchen siehst du auf dem Bildschirm. Übrigens für diese spezielle Vase habe ich etwas weniger als 200 Röhrchen gebraucht, um genau zu sein, 199 Röhrchen. Sobald die benötigte Anzahl an Röhrchen gedreht ist, könnte man am Prinzip schon mit dem Flechten beginnen. Aber ich rate trotzdem dringend, die Zeitungsröhrchen vor dem Flechten zu bemalen und zu behandeln. Dann lassen sich all diese Monogramme viel einfacher machen. Also wir bemalen die Röhrchen mit beliebigen Farben auf Wasserbasis. Wenn die Farbe dickflüssig ist, kein Problem. Verdünne die Farbe einfach mit Wasser, damit die Zeitungsröhrchen während des Bemalens nicht blitzschnell aneinander kleben. Und um sie während des Flechtens vor Feuchtigkeit und Rissen zu schützen, bemale sie mit Holzlack. Du kannst transparenten oder farbigen Lack nehmen, ganz nach deinem Geschmack. Damit das Flechten so angenehm wie möglich ist und sich die Röhrchen sanft und nach deinem Willen biegen lassen, sollten sie leicht feucht sein. Wenn du die Röhrchen nach dem Bemalen vollständig getrocknet hast, tauche sie einfach kurz in warmes Wasser und danach wickle sie in eine Tüte oder eine Haustierwindel, um die Feuchtigkeit zu bewahren. Übrigens, zu jedem dieser Schritte habe ich separate, detaillierte Tutorials. Hier habe ich alles sehr, sehr kurz erzählt, nur so oberflächlich. Aber in den einzelnen Videos findest du detaillierte Informationen mit allen Feinheiten, Nuancen und meinen kleinen Geheimnissen zu jedem Schritt. Alle Links werde ich unbedingt unten in der Beschreibung unter diesem Video hinterlassen, also schau unbedingt rein, wenn du alles bis ins kleinste Detail wissen möchtest. Nun, wir machen weiter und kommen zur eigentlichen Magie, zum Flechten. Also, die durchbrochene Vase werde ich nach einer Form flechten. Hier habe ich so eine gläserne Kolbenvase. Aber eigentlich werde ich eher keine Vase flechten, sondern so eine dekorative Hülle dafür. Warum das? Nun, weil der Bodendurchmesser dieser Form sehr klein ist und damit die Vase stabil bleibt, werde ich sofort mit dem Flechten der Wände beginnen ohne Boden. Und jetzt zeige ich eine der Möglichkeiten, wie man das macht. Als erstes messen wir den Umfang der Form. Das ist wichtig, um zu verstehen, wie viele Ständer für das Produkt benötigt werden. Das muss man sofort wissen. Also, wenn die genaue Länge des Umfangs bekannt ist, können wir entweder die Anzahl der Ständer mathematisch genau berechnen oder, was viel einfacher und anschaulicher ist, einfach schätzen. Nun, sagen wir mal, ich möchte, dass der Abstand zwischen den Ständern ungefähr 2 cm beträgt. Das ist der optimale Abstand zwischen den Ständern, nicht zu dicht und nicht zu weit. Und es sieht so aus, als würde am Ende alles gut passen. Ausgezeichnet. So, die Anzahl der Ständer haben wir festgelegt. Ich komme auf 11 Ständer. Schaut, was wir als nächstes machen werden. Ich nehme 11 Röhrchen und biege sie. Aber nicht einfach in der Mitte, sondern gleich an 2 Stellen. Diese 2 Biegungen sollten ungefähr 2 cm voneinander entfernt sein und sich ungefähr in der Mitte des Röhrchens befinden. Man kann nach einem Lineal biegen oder irgendeinen passenden Gegenstand zur Hand nehmen, damit alle Biegungen gleich werden. Ich habe hier gerade gewöhnliche Büroklammern zur Hand. Nun, einfach ideal. Genau 2 cm breit.
Mit Hilfe dieser Büroklammern werde ich alle 11 Röhrchen biegen. Übrigens, diese Büroklammern werden wir bald noch brauchen. Okay, jetzt schau, alle gebogenen Ständer werden wir umflechten. Damit das Ganze aber nicht auf dem Tisch rutscht und wackelt, verbinden wir sie vorübergehend mit Büroklammern. So, der gebogene Abschnitt aller Röhrchen sollte auf einer Höhe sein, auf einer horizontalen Linie, und die Enden verbinden wir mit Büroklammern. Es ergibt sich so eine Art Ziehharmonika. So, jetzt können wir wirklich mit dem Flechten beginnen. So, alle Ständer sind in einer geraden Reihe aufgestellt und jetzt ist es höchste Zeit, mit dem Flechten zu beginnen. Beachte, dass alle Ständer doppelt sind, außer den äußersten, sie sind vorerst einzeln. Aber keine Sorge, am Ende werden wir diese einzelnen Ständer miteinander verbinden und der Kreis schließt sich. Ich beginne von rechts nach links mit dem mustergerader Zopf zu flechten. Ich nehme ein neues Röhrchen. Es wird das Arbeitsröhrchen sein, biege es genau in der Mitte und umwickel damit den ersten äußersten rechten Doppelständer. Stell dir vor, diese beiden Enden sind jetzt separate Arbeitsröhrchen, jetzt sind es 2. Und jetzt schau genau hin, ich zeige das Prinzip des Flechtmusters. Wir nehmen das rechte Arbeitsröhrchen, legen es oben auf das linke und führen es sofort hinter den nächsten linken Ständer. Das ist alles, wir machen einen gleichen Stil weiter. Man nimmt das äußerste rechte Röhrchen, legt es auf das linke und führt es hinter den Ständer und so bis zum Ende dieser Reihe. Sobald die Röhrchen kurz werden, muss ihre Länge verlängert werden. Dazu spitzen wir die Enden an und träufeln einen Tropfen Kleber in das weite Ende neuer Röhrchen. Das dünne Ende führen wir bis zum Anschlag in das weite Ende ein. Dieser Prozess der Längenverlängerung ist immer gleich und er wird sich während des Flechtens oft wiederholen. Um deine Zeit nicht mit Wiederholungen zu verschwenden, werde ich diese Momente einfach aus dem Video schneiden. Okay, nun machen wir weiter. So, mit den Büroklammern sind wir größtenteils fertig, wir können sie entfernen. Den Ständer, mit dem ich angefangen habe zu flechten, markiere ich wie üblich, um mich zu erinnern, wo wir gestartet sind. Und jetzt verbinden wir unsere Harmonika schon an der Form selbst. Oh, hier habe ich einen kleinen Fehler in der Berechnung gemacht. Der Kreis schließt sich nicht ganz, es fehlt noch ein Ständer. Aber kein Problem, das korrigiere ich jetzt schnell. Ich nehme noch ein Röhrchen und biege es genauso wie alle vorherigen Ständer. Ich setze es zu allen anderen Ständern und flechte noch ein wenig weiter. So, jetzt passt alles perfekt zusammen. Ich verbinde die einzelnen Ständer miteinander. Und jetzt schau, wir ändern die Richtung unseres Flechtens. Und damit der Übergang unauffällig ist, müssen wir 2 Ständer auf eine etwas andere Weise umflechten. Wir nehmen das äußerste linke Arbeitsröhrchen und führen es unter das rechte Arbeitsröhrchen und hinter den nächsten Ständer. Und wir wiederholen das noch einmal. So, unser Kreis hat sich geschlossen. Jetzt werden wir weiter entlang der Form flechten, uns I am Kreis spiralenförmig bewegen. Ich habe beschlossen, das Muster zu ändern.
Das Muster umgekehrter Zopf, bei dem das linke Arbeitsröhrchen unter das zweite Arbeitsröhrchen geführt wird, flechte ich ehrlich gesagt nicht sehr gerne. Mir ist es viel einfacher und bequemer, mit dem Muster gerader Zopf zu flechten. Das ist das, bei dem das linke Arbeitsröhrchen über das zweite Arbeitsröhrchen gelegt und hinter den Ständer geführt wird. Genau damit werde ich weiterflechten. Oh, übrigens, meine Arbeitsröhrchen sind schon wieder kurz geworden. Nun, und ich zeige dir einen kleinen Trick, wie man die Länge so verlängert, dass das Produkt ordentlich aussieht. Schau, in der ersten Reihe, die ich auf dem Tisch geflochten habe, habe ich nicht besonders darauf geachtet, wo genau ich die Verlängerung mache. Und das war ein Fehler. Dort hat diese ganze Harmonika meine ganze Aufmerksamkeit beansprucht. Am Ende war diese Verbindungsstelle der Verlängerung an der sichtbarsten Stelle. Wenn ich weiterflechte, ohne auf die Verbindungsstelle der Verlängerung zu achten, werden all diese Verbindungen überall sein und das gefällt mir überhaupt nicht. Deshalb werde ich jetzt versuchen, die Verbindungsstelle der Verlängerung direkt hinter dem Ständer zu platzieren. Dann wird es von der Vorderseite so aussehen, als ob das Geflecht aus endlos langen Zeitungsröhrchen besteht. Und das wird natürlich das Aussehen des Produkts deutlich verbessern. Also, ich schätze ungefähr die Stelle, wo sich mein Röhrchen hinter dem Ständer befinden wird und genau an dieser Stelle spitze ich das Ende des Arbeitsröhrchens an. Nun, und dann alles wie gewohnt. Ins weite Ende ein Tröpfchenkleber und das dünne Ende führe ich bis zum Anschlag ins weite Ende ein. Und siehe da, jetzt ist die Verbindungsstelle der Verlängerung hinter dem Ständer versteckt und fällt überhaupt nicht auf. So ein kleiner Trick und das Produkt sieht sofort viel ordentlicher und schöner aus. Nun, wir flechten I am gleichen Stiel noch etwa 5 Reihen weiter. Im Allgemeinen bis zur gewünschten Höhe des Vasenfußes. Also lasst uns direkt zu dem Teil übergehen, wo die gewünschte Höhe geflochten ist. Und was machen wir als nächstes? Als nächstes werden wir den ersten Teil unseres Geflechts abschließen. Wie du dich erinnerst, die Vase wird durchbrochene Monogramme haben. Nun, all diese Schnörkel werden wir ganz am Ende machen. Und jetzt müssen wir die Basis der Vase so flechten, dass zwischen einigen Reihen ein ordentlicher Abstand bleibt. Das heißt, am Grunde werden wir solche Lücken lassen, in denen später all diese durchbrochene Schönheit entstehen wird. Bevor wir jedoch diese leeren Stellen zwischen den Reihen lassen, müssen wir unsere Arbeitsröhrchen verstecken, damit sie uns nicht am Weg sind. Und wir werden sie am Inneren des Geflechts verstecken, so können sie definitiv nicht herausrutschen. Also, ich bin direkt vor dem markierten Ständer stehen geblieben. Und jetzt stell dir einfach vor, du flechtest wie gewohnt weiter, aber anstatt das Arbeitsröhrchen hinter den Ständer zu führen, verstecke einfach das Ende des Röhrchens links vom Ständerprünn am Inneren des Geflechts. Das Ende lässt sich leichter verstecken, wenn wir das Geflecht ein wenig auseinanderdrücken, sozusagen einen Platz vorbereiten, wo wir es hineinstecken. Das geht mit einer Ahle, einer dicken Stricknadel, einem Holzspieß, einem Stift, mit allem, was dir gerade in die Hände fällt. Übrigens, wenn du eine Stricknadel mit einem Durchmesser von 3 bis 5 mm hast, ideal. Versteck sie nicht weit weg. Sie wird während des gesamten Flechtens nützlich sein. Voilà. Nun, die Arbeitsröhrchen sind versteckt und sicher fixiert. Jetzt beginnen wir mit dem Flechten einer neuen Reihe, lassen aber zwischen ihr und der vorherigen Reihe etwas Freiraum. Übrigens, hier ist noch ein Lifehack für dich. Um einen gleichmäßigen Leerraum zu lassen und eine gerade neue Reihe zu flechten, platziere eine temporäre Barriere. Schneide einen langen, schmalen Streifen aus festem Papier aus. Ich habe einen 5 cm breiten Streifen ausgeschnitten und die Länge beträgt ungefähr den Umfang der Form. Jetzt fädele ich diesen Papierstreifen einfach durch das Geflecht. Er dient als Barriere, damit die neue Reihe nicht wellig wird. Und ich muss nicht jede Bewegung des Arbeitsröhrchens mit einem Lineal ausmessen. Kurz gesagt, so ist es einfacher. Also wir beginnen mit einer neuen Reihe und dafür brauchen wir neue Arbeitsröhrchen. Im Prinzip könnten wir wieder das Muster gerader Zopf wiederholen, so wie wir vorher geflochten haben, aber ich habe beschlossen, das Muster in ein lockeres zu ändern, wenn man das so sagen kann. Der gerade Zopf ist ein ziemlich dichtes Muster, weil jeder Ständer von 2 Seiten gleichzeitig umflochten wird, von außen und von innen.
Und das Musterkarton ist so etwas luftiger. Außerdem ist es einfacher und schneller zu machen und es ist auch sparsamer Pimon am Verbrauch vom Zeitungsröhrchen. Schau, es ist sehr einfach gemacht. Das Arbeitsröhrchen befindet sich abwechselnd vor und hinter dem Ständer. Eine einfache Abwechslung. Aber dieses Muster hat eine wichtige Nuance, die man unbedingt wissen muss. Wenn die Anzahl der Ständer nie gerade ist, wird dieses Muster nur mit einem Arbeitsröhrchen geflochten. Wenn die Anzahl der Ständer jedoch gerade ist, benötigt man ein zweites Arbeitsröhrchen, das die Abwechslung in den Reihen erzeugt. Also wenn du eine gerade Anzahl von Ständern hast, mach es so, wie ich es am Video zeige. Und wenn du keine gerade Anzahl hast, verwende nur ein Arbeitsröhrchen zum Flechten. Ein einzelnes Arbeitsröhrchen lässt sich sehr einfach einführen. Platziere ein kleines Schwänzchen hinter dem Ständer und beginne zu flechten. Und mit einem einzigen Röhrchen flechtest du alle Reihen. In jeder Reihe verschiebt sich das Muster von selbst, sodass sich die Position des Röhrchens abwechselt. Und ganz am Ende einfach das Schwänzchen des Röhrchens pirmen, am Inneren der Vase festkleben und abschneiden. Wenn du jedoch wie ich eine gerade Anzahl von Ständern hast, benötigen wir 2 Arbeitsröhrchen. Und wir werden abwechselnd mit ihnen flechten. Zuerst mit dem einen Röhrchen, bis wir zu der Stelle kommen, wo wir das zweite haben. Und dann die zweite Reihe mit dem zweiten Röhrchen. Wie einem Katz-und-Maus-Spiel. Ein Röhrchen läuft weg, das zweite holt es ein. Und so weiter mit jeder neuen Reihe. Nun, wir flechten noch ein paar Reihen weiter und dann werden wir wieder das Flechten abschließen, einen Abstand machen und wieder ein paar Reihen flechten. Im Grunde kann man das so oft wiederholen, wie man möchte und wie es die Höhe erfordert. Ich habe insgesamt 4 geflochtene Abschnitte und 3 leere Zwischenräume dazwischen. In der Mitte meiner Vase, also die zweiten und dritten geflochtenen Abschnitte, habe ich mit dem Muster Katun geflochten und unten und oben mit dem Muster gerader Zopf. Mir schien, dass die Vase so harmonischer aussehen würde, aber du kannst es so machen, wie es dir besser gefällt. Also ich zeige schnell, wie man die Enden der Röhrchen I am Muster Katun versteckt und dann gehen wir direkt zum Randabschluss über. Das Prinzip des Flechtens abschließen ist genau dasselbe, wie wir es vorher gemacht haben. Wir verstecken die Enden der Arbeitsröhrchen links von den Ständern. Aber ich zeige es zur Sicherheit noch einmal. Also das Ende des ersten Arbeitsröhrchens verstecken wir links vom zweiten Ständer. Und mit dem zweiten Röhrchen flechten wir die Reihe bis zum markierten Ständer fertig und verstecken dessen Ende links von eben diesem markierten Ständer. Übrigens, du hast sicher bemerkt, dass meine Ständer ganz kurz geworden sind. Ich denke, du weißt schon, was in so einer Situation zu tun ist. Natürlich die Länge verlängern. Das Prinzip ist hier absolut dasselbe. In das weite Ende träufeln wir einen Tropfen Kleber und das schmale Ende führen wir bis zum Anschlag in das weite Ende ein. Okay, wir machen weiter. So, jetzt sind wir beim Randabschluss angekommen. Wir machen einen sehr einfachen, aber dennoch so effektvollen. Wir beginnen mit einem beliebigen Ständer. Drücke die Röhrchen ein wenig flach, damit sie eine gebogene Form annehmen, dann wird der Bogen sanfter. Und jetzt schau, wie einfach das ist. Wir biegen 2 Röhrchen so, die eine Bogenform annehmen. Einen Bogen machen wir etwas tiefer, den anderen etwas höher oder wie es dir besser gefällt. Hier kannst du deiner Fantasie freien Lauf lassen. Und jetzt werden wir die Enden dieser bogenförmigen Röhrchen von links neben dem Ständer durch jeden zweiten Ständer in das Innere des Geflechts stecken. So einfach ist das. Da ich meinem Augenmaß nicht so ganz traue, habe ich die erstbesten Gegenstände genommen, die mir helfen werden, alle Bögen gleich hoch zu machen. Natürlich hätte ich ein Lineal benutzen können, aber es ist irgendwo verschwunden. Im Grunde messen wir die gewünschte Höhe ab, schneiden das Überflüssige ab und stecken das Ende ein. Wir stecken gleich 2 Enden links neben den Ständer. Ich habe beschlossen, gleich alle Ständer flach zu drücken, sonst wird es später unbequem unter die Bögen zu kommen. Nun, und das war's. Wir bewegen uns Ei am Kreis weiter. Wir nehmen das nächste Paar Röhrchen, biegen sie zu Bögen und stecken die Enden wieder durch jeden zweiten Ständer von links ein.
Uff, wie mir dieser Randabschluss gefällt, so einfach und doch so viel Schönheit. Diesen Randabschluss zu schließen ist auch sehr einfach. Wir suchen, wo wir am Ständer nur noch 2 Röhrchen haben und genau dort stecken wir die Enden des letzten Paars unserer bogenförmigen Röhrchen ein. Nun, das war's. Unsere Vase ist praktisch fertig. Ich verrate dir ein Geheimnis. Ich hatte eigentlich geplant, die Vase an dieser Stelle fertigzustellen, aber dieser durchbrochene Randabschluss hat mich so inspiriert, dass ich noch ein paar durchbrochene Elemente hinzufügen wollte. Denn einen Moment wirken der Randabschluss und die Vase selbst wie aus verschiedenen Geschichten. Nun, ich zeige dir, wie ich all diese Schnörkel gemacht habe. So, die letzten Handgriffe, lasst uns diese Monogramme hinzufügen. Ehrlich gesagt, als ich das gemacht habe, wusste ich selbst nicht genau, was dabei herauskommen würde. Weißt du, wie man sagt? Die Augen fürchten sich, aber die Hände tun es. Genauso war es in diesem Moment bei mir. Ohne zu wissen, was herauskommen würde und ob überhaupt etwas Brauchbares entstehen würde, begann ich einfach das Röhrchen durch das Geflecht zu ziehen und solche großen Schlaufen zu formen. Ich glaube, hier kann man sich eine Menge verschiedener Varianten einfallen lassen, wie man das Röhrchen einführt und welche Schlaufen man macht. Ich teile lieber meine Gedanken, die mir dabei gekommen sind. Erstens, wie du siehst, geht es ohne eine Ahle definitiv nicht. Mit der Ahle habe ich das Geflecht vorsichtig auseinandergedrückt, damit das Röhrchen leichter durchgeht. Falls du keine Ahle hast, kein Problem. Versuche es mit Stricknadeln unterschiedlicher Durchmesser oder einem Holzspieß oder Essstäbchen oder sogar einer Fahrradspeiche. Im Grunde jeder ausreichend stabile, aber nicht zu dünne Stab. Mir schien, dass das Schwierigste daran war, den Platz für das Durchführen des Röhrchens durch das Geflecht vorzubereiten. Aber so, im Prinzip, wie du siehst, ist alles ziemlich einfach. Noch ein Tipp: Schau, damit dieses durchbrochene Muster ordentlich aussieht, versuche die Verbindungsstelle des Röhrchens I am Inneren des Geflechts zu platzieren. Dort wird man sie einfach nicht sehen. Aber hier sei vorsichtig. Siehst du, wenn man stark an dem gerade verlängerten Röhrchen zieht, kann es sehr leicht herausrutschen. Und das habe ich gemacht, als mir dieses Missgeschick mehrmals passiert ist. Ich habe einfach ein bisschen gewartet, bis der Kleber getrocknet ist. Das heißt, ich habe die Röhrchen verbunden und buchstäblich ein paar Minuten gewartet, damit der Kleber anzieht. Ja, das verlangsamt den Prozess, aber die Wahrscheinlichkeit, dass sich die Röhrchen lösen, wird viel geringer. Übrigens, der Prozess der Erstellung dieses durchbrochenen Musters hat mich irgendwie an die Technik des Wurzelgeflechts erinnert. Wahrscheinlich deshalb, weil ich sowohl dort als auch hier Schlaufen geformt habe und es ohne eine Ahle nicht ging. Falls du diese Flechttechnik noch nicht gesehen hast, habe ich ein Tutorial zu den Grundlagen des Wurzelgeflechts. Den Link dazu hinterlasse ich in der Beschreibung unter diesem Video. Nun, ich denke, das Prinzip ist klar. Ich drehe und wende die Vase, ziehe das Röhrchen durch das Geflecht und forme Schlaufen. Ich zeige dir eine andere Methode, wie ich andere Elemente gemacht habe, vielleicht gefällt sie dir besser. Mir schien sie viel einfacher. Nun, und die zweite Methode, um Schnörkel hinzuzufügen, wirklich kinderleicht. Wir stecken einfach nur die Enden ins Innere des Geflechts. Das Tolle daran ist, man muss nicht jedes Mal nach einem neuen Röhrchen aus der Packung greifen. Auch Röhrchenabschnitte eignen sich hervorragend. Siehst du, da liegt ein ganzer Haufen Röhrchenabschnitte auf meinem Tisch herum. Genau die sind bei mir zu solchen durchbrochenen Elementen geworden. Auch hier kann man sich unendlich viele verschiedene Figuren ausdenken, in die man das Röhrchen biegen kann. Hauptsache ist, dass nur die Enden der Röhrchen ins Geflecht gesteckt werden. Obwohl man wahrscheinlich auch ein ganzes Röhrchen durchziehen und das irgendwie interessant herausführen könnte. Kurz gesagt, der Fantasie und Kreativität sind keine Grenzen gesetzt. Nun, das war's für heute. Ach ja, wenn du möchtest, dass dieses Vase dir lange erhalten bleibt und man sie sogar waschen kann, vergiss nicht, das fertige Produkt zu lackieren. Dann werden all diese Schnörkel noch besser fixiert. Denn der Lack wirkt nicht nur als Schutzschicht, die die Lebensdauer des Produkts verlängert, sondern auch als Superkleber. Ich habe meine Vase noch nicht lackiert. Ich möchte noch ein paar Produkte flechten, um alles auf einmal zu lackieren. Auf meinem Kanal gibt es jedoch ein sehr detailliertes Tutorial zu diesem letzten Schritt beim Flechten von Zeitungsröhrchen. Falls du dieses Tutorial zum Lackieren noch nicht gesehen hast, schau in die Beschreibung, dort hinterlasse ich einen Link dazu. Und das war's von meiner Seite. Vielen Dank, dass du dieses Video bis zum Ende angesehen hast.
Vielen Dank für dein Like und deinen Kommentar unter diesem Video. Und ich wünsche dir kreative Inspiration und viel Erfolg. Bis zum nächsten Video. Tschüss.